Über den Jahrmarkt schlendern. Über den Jahrmarkt? Du kleine Nuttensohn, pass mal auf, Junge. Ich sag dir eine Sache, wenn du noch einmal mit dir sprichst, ich hole meine Waffe aus, ich erschieße dich, hast du mich verstanden? Ich heiß' Kevin Hilton, Club 77. Meine Kollegin Hilton, wenn du noch einmal mit dir redest, ich funke durch, ich funke durch. Ich lass dich die Haie werden, ich weiß nicht. Der Mitarbeiter wollte mich einstellen. Ich sollte mich bei dir melden. Sie hat mit mir geredet. Du erwähnst nichts, hast du mich verstanden? Ähm, ja, hey, wie heißt du denn, Bro? Ja, Toni, Toni. Ja, hi Toni, hi. Also du willst beim Club 77? Aber fang zu hauern, Bro. Ja, Green hatte mich gefragt, er meinte, ihr sucht noch Pusher. Naja, stabil, Bro, stabil. Ähm, bist du morgen da? Ja, klar. Alles klar, ja, pass auf, dann. Für mir gefallen sei morgen vom Club 77, dann reden wir, okay? Alles klar, machen wir. Ja, genieß deinen Abend, Bro. Du auch. Ciao. Hau rein. Hula Krise. Hula Krise, Bruder.